Am Lattenberg zwischen Öventrop und Hirschberg starten wir unsere kleine Herbstwanderung. Nach einem kurzen Wegstück biegen wir rechts in den Dickelweg ein. Wie man sieht, über den Dickelweg führt auch der Fernwanderweg Sauerland-Waldroute. Weiter geht es auf dem Dickelweg und der Sauerland-Waldroute. Wie man hört und sieht, oben am Hang wird gerodet. Wir nähern uns den magischen Quellen, die seitlich am Dickelweg liegen. Weiter wandern wir auf dem Dickelweg und der Sauerland-Waldroute.
Wir nähern uns einem Rastplatz an der großen Schmallenau. Auf dem Dickelweg überqueren wir die große Schmallenau. Die kleine Schmallenau mündet bei Neuhaus in die Hefe. Wir verlassen nun den Dickelweg und die Sauerland-Waldroute und biegen rechts auf den Donnerscher Weg ein. Blick auf die große Schmallenau, die sich seitlich am Donnerscher Weg entlang schlängelt. Der Donnerscher Weg liegt hinter uns, wir stoßen auf den kleinen Bach Ludneke.
Wir befinden uns bereits auf dem Ruinenweg und wandern in Richtung Lattenberg. Durch herbstliche Gefilde geht es weiter aufwärts zum Lattenberg. In circa einem Kilometer erreichen wir wieder unseren Ausgangspunkt.